Servus. Was ich eich heit sagen will, is, redts Bayerisch. Warum sollts ihr net Bayerisch reden? Das is eier Sprach, so san mir aufgewachsen. Und es gibt einen ganz einfachen Grund, warum man auch aus meiner Sicht Bayerisch auf jeden Fall der hochdeutschen Sprach vorziehen soll. Und zwar, weil's viel, viel schöner is. Weil, wenn's einmal so überlegt, es gibt ja schöne Sprachen. Französisch zum Beispiel oder Italienisch han wirklich schöne Sprachen. Aber Deutsch, Deutsch is doch keine schöne Sprach. Es gibt große deutsche Dichter und Denker, die haben sich da Mühe gegeben, aber das, was rausgekommen is, ich find's mittelmäßig. Deutsch is einfach keine Sprach, die wo sich so richtig gut anhört. Das Einzige, was ich auf Deutsch gut find, is Rammstein. Weil Rammstein is halt krass, die san halt derb. Und so is auch die deutsche Sprach. Die deutsche Sprach is derb, die is krass. Und alles andere kann man eigentlich mit der deutschen Sprach schlecht ausdrücken. Die bayerische Sprach is lieb und die kann romantisch sein und gefühlvoll und sensibel und das hört sich einfach gut an. Und die kann so viel mehr, was die deutsche Sprach einfach net kann. Und dann muss man auch noch sagen, ein Highlight von der bayerischen Sprach is das Gschaade, das Spaßige, das Lustige. Wenn man auf eine bayerische, gschaade Art lustig is, das is ja fast einmalig, wie stark das da die bayerische Sprach is. Schaut euch die Leit an in Bayern. In Bayern und auch große Teile von Österreich und natürlich Norditalien, also Südtirol und so weiter. Schaut euch mal das an, was da für Leit san, wie die san von der Lebensart her, wie die reden und wie die leben. Das is einfach ein eigener Menschenschlag. Die san anders wie alles, was da so gibt, nördlich, wie gesagt, vom Weißwurst-Äquator. Ich find halt einfach, eigentlich gibt's nix Schöneres wie die bayerische Sprach und drum sieh ich auch gar keinen Sinn net drin, dass man irgendwie mit Gewalt versucht, heutzutage alles auf Hochdeutsch zu machen. Es is in meinen Augen einfach eine Verschlechterung, weil Hochdeutsch is keine schöne Sprach und werd's auch nie sein. Und Bayerisch, das is einfach super. Ja, Bayerisch, das kann locker mithalten mit die schönen und romantischen Sprachen auf der Welt. Bayerisch, das kann da auf jeden Fall mithalten. Wo wir vorher schon mal gesagt haben, Italienisch oder Französisch, wo sich wirklich gut anhört und nette Sprachen san, da is Bayern net irgendwo hinten dran mit seinem Bayerisch, sondern Bayerisch is da auf Augenhöhe. Das is wirklich absolut eine gute Sprach. Ja, und drum sag ich euch, seid stolz auf unsere Sprach und redts Bayerisch, weil Bayerisch is einfach viel, viel schöner wie Hochdeutsch. Danke.